Schön. Du kommst vorbei und besuchst uns. Du was? Wir brauchen dich. Ich schwöre böses Blut zwischen uns, Kratos. Oh, diese Erinnerungen. Sie sind übermächtig. Wie oft hast du dich gegen mich versündigt? Ach ja, du hast meine Nichte ermordet, Athene. Und was noch? Was noch? Ach, die Sache mit meinem Bruder Poseidon. Und ich habe nicht vergessen, dass du es warst, der meine schöne Königin ermordet hat. Ich werde dich leiden lassen, wie ich gelitten habe. Deine Seele gehört mir. Thank you.
meinem Schmerz. Meine Seele ist nicht in der Kraft. Mit ihnen rufst du verfluchte Seelen, die deine Gegner angreifen.
Kratos? Kann das sein? Bedeutet das, dass Hades nicht mehr herrscht? Der Gott der Unterwelt ist tot. Tot? Hades hatte Leid verdient. Aber ich dachte, er wäre unsterblich. Die Olympier überschätzen sich gern. Interessant. Das werde ich mir merken, Spartaner. Du brauchst die Seele eines Gottes für Hyperions Tor, Kratos. Und das Tor wurde ewig nicht benutzt. Sicher ist es beschädigt, ansonsten hätte ich doch meine liebliche... Weißt du, Kratos, ich war nicht immer wie jetzt. Ein Monster. Ich war einst der gefragteste Handwerker des gesamten Olymps. Zeus gab mir zum Lohn die Hand der lieblichen Aphrodite. Meine Mutter Hera prahlte mit meinem Talent. Auch am Tag deines Sieges über Ares wurde meine Welt zerstört. Seit diesem Tag ist Zeus der Dämon, den du heute kennst. Schlimmer noch. Er nahm mir meine Tochter, Pandora. Den Quell meines Lebens. Ich versuche seitdem hier, sie neu zu erschaffen. Vergeblich. Wieder und wieder. Sie ist am Leben, Spartaner. Ich fühle es. Du. Du, Kratos. Du kannst sie mir zurückbringen. Dein Kind geht mich nichts an. Doch sicher verstehst du mich. Du warst einst auch ein Vater.
Denk an deine Aufgabe, Kratos. Die Dämmerung verzehrt uns. Sein Tod ist die einzige Hoffnung. Ich versichere dir, Athene, Zeus wird sterben.